Ah was? Die sind schon da? Dann muss ich mich noch schnell parat machen. Scheiße, es hat ja hure gut. Dann kann ich sicher hure abgefahrene Frisur machen. Ich sehe hure dumm aus. Mein Gott, das mache ich schon wieder. So, nachdem ich jetzt fertig gestylt bin, guten Morgen miteinander und herzlich willkommen zu einem neuen Muskelkater. Hure Scheiß. Ah. Ich habe gestern mal wieder Sport gemacht und habe gemerkt, dass das gar nicht so eine gute Idee ist. Ich bin wirklich total unsportlich, aber wirklich so richtig. Ich habe immer schon nach 10 Meter Sprint so müssen schnaufen, als würde ich seit 10 Jahren Ketten rauchen. Also kurz gesagt, ich habe mich für Sport nie können begeistern. Egal in welcher Form oder Art und Weise, scheißegal. Einfach, ja, meine Sportlehrer haben immer mitbekommen, dass ich keinen Bock auf Sport habe. So Leute, ich wollte jetzt 50 Liegestützen sehen, aber Dali! So, die machen das sehr gut. Elia! Jo, und ich weiss bis heute nicht, wieso das Sportlehrer mich nicht gerne haben. Ich meine, hallo, an mir kann es doch nicht liegen. Ich weiss ja nicht, wie es bei euch ist oder war, aber bei uns war es immer so gewesen, dass wir unsere Sportaktivität für die Lektion wählen konnten. Und ja, der Lehrer hat eigentlich nur eine Frage müssen stellen und dann war die ganze Sache schon klar gewesen. So Jungs, wer von euch will Fußball spielen? Und ja, jetzt darfst du dreimal raten, wer Fußball total blöd und langweilig gefunden hat und gleichzeitig noch super schlecht drin war. Und ja, da habe ich manchmal echt unten durch müssen. Ich meine, Fußball ist der beliebteste Sport in der Schweiz. Es gibt sogar Leute, die sich nur wegen einem Fußballspiel gegenseitig die Gringe einschlagen. Aber immerhin, etwas muss man sagen, wenn man sich für Fußball nicht interessiert, bekommt man normalerweise auch relativ wenig davon mit über. Aber ich schwöre, jetzt wo der ist, da ist einfach überall Fußball! Fußballtrikots da, Fußballfanartikel hier, es gibt sogar spezielle Chips wegen der EM. Ey, das ist fertig lustig, wenn sogar meine Chips etwas mit Fußball zu tun haben. Die schmecken voll. Kapiert? Okay, das war scheisse. Und ja, wie ihr euch sicher könnt denken, interessiert mich die EM gleich null. Ich bin da nicht ganz der Einzige, aber das Schlimmste also in Fußball-Events sind die totalen Mitläufer. Die haben sonst nichts mit Fußball zu tun, interessieren sich auch nicht gross dafür, aber in der EM-Zeit sind sie plötzlich die grössten Fußballfans. Oh Mann, jetzt fällt wieder die EM an. Das ist so ein Müll, ehrlich. Ja, voll. Weisst vor allem, jetzt in der EM-Zeit, dass ich alle so Fußball in... Janik? Oh Mann. Hey Elia, schaust du mit mir den Match gegen Albanien? Nein, gang raus! Hey Elia, ich bin in Runde 15. Ich bin aber die Schweiz. Boah, nein, ehrlich. Salut zusammen, ich bin die neue Zambo-Moderatorin! Elia, komm, wir moderieren zusammen Match! Ja, ich glaube, jeder kennt so einen Kollegen. Oder Kollegin, die Frauen sind da überhaupt nicht besser. Also wenn ihr auch nicht der EM interessiert seid, dann fühle ich mit euch. Warum? Die Dinger kosten 4,40, hure teuer! So, das war es mit dem Video. Schreibt mal in die Kommentare, was ihr so von diesem ganzen EM-Hype haltet. Ich habe vergessen, die Uhr da hinten runterzunehmen. Die tickt um hure laut. Ich hoffe, das hat man nicht gehört. Ansonsten schreibt in die Kommentare, Elia, man hat es gehört. Und bevor Fragen aufkommen, ja, ich penne mit der im gleichen Raum. Das Video ist von Zambo unterstützt worden, also merci vielmals an das ganze Zambo-Team fürs Unterstützen von diesem Video. Ich gehe jetzt noch meine Chips fertig essen. Die sind nämlich gar nicht so schlecht und wir sehen uns im nächsten Video. Tschüss!